sie schnell das Licht. Revela Tango, in der Tagende, dunkle Gestalten, rote Laterne, Abend für Abend, lodert die Leute, sprühende Spannung, liegt in der Luft, sie tanzen einen Tango, alle Lieder von die Zahlen, und sie tragen die Kapelle, hatten sie nicht, was heißt es da? Denn sie können ja nicht wissen, was dazwischen Tag und Morgen in der nächtlichen Taverne bei dem Tango schon geschah. Revela Tango, in der Taverne, dunkle Gestalten, rote Laterne, glühende Blicke, steigende Spannung, und in die Spannung, da fällt ein Schuss. Sie tanzen einen Tango, schleppt die Braut und Mädchen, und die Liebe kann nicht finden, was daran verdächtig wird. Nur daher mit den Pfeifen, in den Schuss im Doppeltal, könnt vielleicht noch etwas sagen, doch daher sagt nicht mehr. Revela Tango, in der Taverne, dunkle Gestalten, rote Laterne, Abend für Abend, immer das Gleiche, denn dieser Tango geht nie vorbei, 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 geht nie vorbei. Ja, danke. Vielen Dank auch noch rein. Wahrscheinlich kennt sich kein Mensch mehr. Das war's eigentlich für uns. Wir bedanken uns fürs Zuhören. Wenn es euch gefallen hat, sagt es weiter. Wenn nicht, dann will es ja einmal. Gell? Jawohl, unsere Us! Kriegerkanten. Wie schaut's aus? Ja, ich kenne jeder noch wieder. Zugabe hier, Adela, stimmt das? Oder sie schreibt noch ein Radio. UKW. Können Sie sich den Liederwunsch auch machen? Sag, du darfst dir alles wünschen, ob es in Erfüllung geht, das ist ja wissen. Habt ihr so ein bayerischen Namen im Angebot? Ja, in der zweiten Runde. In der zweiten Runde? Jetzt habe ich eigentlich gerne ein Lied gesungen, da war alle mitsingen können. Das probieren wir einmal, oder? Ah ja, das garantiert er, da kann alt und nicht ganz so alt mitsingen. Jawohl, dann probieren wir es einmal. Warum jetzt nicht, sondern bei den Liedern mal noch irgendwas. Nein, du hast das nicht. Du darfst einfach ein Zeichen. Bei den Liedern mal ein wenig erklären machen, dass ich jetzt so, ich hab's nicht davor, dann spielen sie komplett. Beim nächsten Lied stellt euch vor, wir sind am Hamburger Hafen. Ein Kreuzfahrtschiff liegt am Kier, ist daneben, liegt gerade wo Vögel fliegen umeinander zu mögen, so. Dann haben wir ein Schiff vor,
Dann der Name eins führt. Stopp. Das war elektrobetrieben, da hört nichts. Und wenn ihr das hört, dann geht's mit uns auf die große Fahrt. Auf den Atlantik. Sitzt mit uns. Seemann, lasst das träumen. zum Mitsingen? Ja, aber ganz kurz, Tom. Ganz kurz. Kann man drin dazu. Lied Nummer 2. Also, Lied Nummer 2, ja. Englisch ist. Ah, genau. Überall auf der Welt.
Schächtelein, dann musst du der Chef von der Raiffeisenbank sein. Prost! Jetzt haben wir eine kleine Änderung im Programm, weil ich habe da noch einen Wurstsalat, da habe ich noch ein bisschen Zeit, dass ich is. Und in der Zeit möchte ich den Ziesler Reinhardt begrüßen. Der Ziesler Reinhardt, der kann recht gut Witz erzählen, hat man sagen lassen. Lieber Reinhardt, komm einfach zu mir. Ich habe mir sagen lassen, du warst vom Zöllner von meiner Mama der Chef, du bist mir aber jetzt mittlerweile davon gerannt. Du hast das mit dir nicht mehr ausgehalten. Wir zwei Folgen haben der Dominantere. Das weißt du, brauchen wir nicht an. Weißt du? Ja, große Kosten, das liegt in der Familie, gell? Ja, Reinhard, ich bin ganz gespannt auf dich und ich übergebe dir jetzt einmal das Mikrofon und in der Zeit kann ich noch ein bisschen schaufeln. Jawohl. Also früh kennen wir nicht da ein paar Zollner Kollegen, Ex-Kollegen, Schauerwürfer, Pulzinger, Reit, der eine oder andere. Also immerhin sagen, ich bin von Rissing. Rissing wird wahrscheinlich niemand kennen. Das ist ein wenig ein kleines Dorf von Rissing, in der Nähe von Cham. Und ich meine sagen, ich bin der Schöne von Rissing. Da könnt ihr sich vorstellen, wie die anderen ausschauen. Also ich bin daheim geboren. Meine Mama ist erst ins Krankenhaus gekommen, weil sie mich gesehen wurde. Ja, eigentlich hätte ich jetzt fast heute nicht kommen können. Ich war nämlich vom Nachbarn eingeladen auf den 90. Geburtstag. Und da ist in der Freischule losgegangen. Den ganzen Tag haben wir schon zusammen gewesen. Zeitung ist da gewesen und alles mögliche. 90. Geburtstag kann sich ja jeder vorstellen, dass das ein Mutzer Gaudi gewesen ist. Ne? Und nachher ist der Enkel gekommen vom Nachbarn. Hat er gesagt, Opa, ich habe eine gute und eine schlechte Nachricht für dich. Was möchtest du denn zuerst hören? Ja, sagt er, sagst mir zuerst die gute Nachricht, hat er gesagt. Opa, heim zu deinem 90. Geburtstag, auf die Nacht kommt eine Stripperin. Extra für dich zum Geburtstag. Mei, hat er gesagt, das ist eine super Sache, das freut mich. Hat er gesagt, was ist denn da die schlechte Nachricht? Hat er gesagt, Opa, du kennst das, weil das mit dir in die Schule gegangen. Naja. Also, ich muss nur dazu sagen, ich bin ein gelernter Maurer. Haben bestimmt auch der eine oder andere da, Maurer. Und ja, das weiß man da, was von den Maurer so sagen oder was einfach das Vorurteil ist, die sagen halt alle, Maurer trinken gerne Bier. Und ein Maurer hat eine Weih gehabt und der hat frisch geheiratet. Und das Weih hat aber gemeint, Sackere, mein Mann, der Saft, der hat alle doch ein wenig zu viel. Hat sie aber nicht sagen trauen. Na, und ist zum Pfarrer. Hat gesagt, Herr Pfarrer, ich habe ein Riesenproblem. Ich traue mir das nicht sagen, weil wir frisch geheiratet haben, dass du ein Bier trinkst und so, weil soll ich das machen? Na, und der Pfarrer hat gesagt, das ist ganz einfach. Wenn er auf die Nacht von der Arbeit heimkommt, nimmst du Kerzen, machst die auf, hältst die Kerzen hin. Wenn er sagt, Alter, was hast du mit der Kerzen vor? Dann fällt ihm nichts, dann ist er nüchtern. Wenn er aber sagt, Alter, warum hast du 2 Kerzen? Dann hat er schon ein wenig einen Spitz. Aber wenn er dann sagt, Alter, was willst du mit 4 Kerzen? Dann hat er einen gescheiten. Naja, dann hat sie es ausprobiert. Einen anderen Tag um 5, viel über 5 kommt er von der Arbeit heim. Sie macht die rauf, hält ihm Kerzen hin. Er geht rein, hat er gesagt, Alter, es ist August, was willst du mit dem Christbaum?
Ein Bauer ist zum Doktor gegangen. Dann hat der Doktor mal untersucht. Dann hat er gesagt, oh mein, Sepp, hat er gesagt, du hast einen Haufen Wasser in die Fässer. Hat er gesagt, Sackere, das Mal ist mir vom Zähneputzen angedumpelt. Jetzt höre ich mit dem Maurer auf und fange mit den Metzger an. 2 Metzger haben einmal geschlacht. Eigentlich kann ich das Mikrofon nicht gut brauchen, aber weil da muss ich ein bisschen auf Zeiten gehen. 2 Metzger haben geschlacht und in der Gegend, wo sie geschlacht haben, da ist halt das üblich gewesen, dass die Sau mit der Hocke da schlagen. Das ist alles gut und recht, aber einer von den 2 Metzger hat geschägelt und der andere hat gestottert. Oh mein, ja, dann haben sie in der Früh angefangen, ne? Der, weil halt gestottert hat, hat die Sau gehalten, so auf der Seite. Der, weil geschägelt hat, hat mit der Hocke aufgezogen. Und dann sagt der Stotterer mittendrin, ho, halt mal! Dann hat der Geschägel gesagt, wieso soll ich halten? Wir haben eh schon spät dran, immer jetzt die Sau schlagen. Sagt er, haust du da hin, was du hinschaust? Dann hat der Geschenk gesagt, ja freilich. Hat er gesagt, dann machen wir Zaun in Blut tauschen. Ist er dann in der Bäckerei reingekommen, hat einen Kropf gehabt, eine Hosenschorten, ein Klosaum, einen Bugel, einen Holzhaxen, also einfach gescheit gehandicapt. Ne? Ja, hat er zu der Bäckereiverkäuferin gesagt, bitte, hat er gesagt, 2 Sinne und eine nur Braut. Die Verkäuferin gesagt, haben Sie einen Plastikbeutel? Hat er gesagt, ja, bin ich denn nicht schon gestraft noch? So, einer ist gut, dann hat es wieder los. 2 Österreicher wollen eine Kuh kaufen. Und dann haben sie gehört, die schönsten und besten Kühe gibt es halt in Bayern. Dann sind sie auf Bayern. Dann haben sie in so einem Bauernhof gesehen, da ist eine ganz schöne Kuh heraus steht und die hat vor einem Wassergrund ausgedrungen. Und die Bayerin hat hinten Zerl. Dann haben sie gesagt, Sackere, das ist eine Naschikuh. Vorn das Wasser rein, hinten mal raus. Die nehmen wir, die kaufen wir, egal was die Bayerin verlangt, die Kuh, die kaufen wir. Naja, dann haben sie ihr einen Haufen Geld gegeben. Sie haben auf am Transporter hinten am Fäbung. Und weil sie so kurz vor Österreich sind, sagt der eine, Sackere, wenn wir mal das ausprobieren, ob das für uns auch so hinhaut. Na, dann haben sie die Kuh oben von der Fäbung, haben sie es in so einen Weiher reingetrieben, die Kuh ist gleich rein und hat da rausgesoffen und der andere hat das Zahlen angefangen und weißt der Teufel haben will, hat die Kuh einen Stutzen gehabt und hat noch geschissen. Hat er gesagt, jetzt so schön 2, 3, das saugt lauter den Schlamm. Naja, bis der Tom aufkommt, sage ich noch einen. Also, ein Lehrterndl vom Friseur hat am 1. August angefangen und weil es der Teufel haben will, ist es recht so gegangen. Dann hat der Friseur gesagt zu dem Lehrterndl, geht so, da haben ein Haufen Leute herin, geh einmal du zu dem Mo und rasier ihn. Um Gottes Willen, jetzt ist die aufgeregt, wenn hat schon zittert, er ist zu dem Mo hin. Und dann hat sie rasieren angefangen, dann hat sie den das Urlauberl ein bisschen geschnitten, dann hat sie den Augendeckel geschnitten, in die Nosen, das Blut ist im Obergrüner, in die Lippen hat sie ihn geschnitten und Sackra. Und weißt du, mittendrin in Roding, in der Berufsschule hat sie gelernt, sie muss sich mit der Kundschaft ein bisschen unterhalten. Dann hat sie gesagt, entschuldigen Sie, haben Sie schon öfter bei uns gewesen? Dann hat er gesagt, nein, einmal habe ich ihn gleich verloren. So, jetzt ist es wieder wahr. Also, danke, dass ich auch bei dir war. Ich hoffe, dass ich für die super Veranstaltung ein bisschen beitragen muss. Reinhard, bleibt noch mal da, ich habe noch nichts gesagt für euch. Also, dann bleib noch. Auch für unseren Reinhard,
Die Stufe 1, die Stufe 2 und die Stufe 3. Reinhard, danke dir fürs Kommen. Du hast mir sauber aus der Patsche geholfen, da ich war gerade beim Essen. Hoffentlich hat es geschmeckt. Ganz gut was. Ja, aber der Reinhard, der war auch gerade schon von den Bauern. Da muss ich ja einen Witz erzählen. Und zwar hat einmal ein Bauer im Baumbladel gelesen, dass es günstiger ist, wenn man seine Sau selber besandt. Hat sich der gedacht, das, was da drin steht, das kann ich auch. Ist er mit seinem Mercedes um 8:30 von Saustall hingefahren, hat die Sau aufgelegt, auf ein idyllisch Fleckl gefahren und die ganze Sache mal probiert. Gell? Als wer daheim war, hat er die Sau wieder angelangt, hat er im Baumbladel weitergelesen. Und da drin ist gestanden, wann die Sau aufgenommen haben, meistens um 3:30 in der Freigrunzen, der Bauer um 3 am Weg gesteht, aufgestanden und gerade gelust. Eine hat geschnarcht und die anderen haben gar nichts da. Naja, hat er sich gedacht, vielleicht war einmal zu wenig, probieren wir die ganze Sache noch einmal. Wieder um 8:30 mit seinem Mercedes von den Saustall hingefahren, die Sau aufgelegt, auf das idyllische Fleckl gefahren und die ganze Sache noch einmal probiert. Als wer daheim war, haben wir dem Knieschuh zugezogen, gell? Ja, hat er sich wieder um 3 am Weg gestellt, aufgestanden und gerade gelust. Totenstille. Meinst du, so laut er heute grunzt? Nicht um die Burg. Hat er sich gedacht, alle guten Dinge sind 3. Probieren wir die ganze Sache nochmal. Wieder um 8:30 mit seinem Mercedes von Saustall hingefahren, die Sau aufgelegt, auf das idyllische Fleckl gefahren und die ganze Sache noch einmal probiert, gell? Als wer daheim war er fix und fertig. Er hat ihm 2 schon die Sau reintreiben müssen, weil er nicht mehr Kind hat. Er ist am Kanapee drinnen zusammengebrochen. Also hat er natürlich verschlafen. Um 9 in der Früh kommt 2 rein. Mo, geh schnell, steh auf. Ja, sagt er, warum? Haben wir den Pazau gerunzt? Nein, die sitzen schon jetzt draußen im Auto und hupen. Der Pfarrer hat damals ein Pfarrerchen gehabt, weil es ja so üblich ist. Und am Mesner, sein Weih hat er mir am Mesner reingeworfen. Ne? Er denkt sich, der Mesner in Guts Namen, jetzt habe ich Heimat nicht mehr. Wo gehe ich jetzt auch? Denkt er sich, gehe ich jetzt zum Herrn Pfarrer, der wird gewiss einen Platz haben. Klopft er an. Sie, Herr Pfarrer, haben depressiv in mir Platz. Noch freilich, für jeden Diener des Herrn ist Blut, ging es noch gerade rein. Jetzt wird's Nacht, der Pfarrer sitzt der Pfarrerchen ins Bett und der Mesner am Boden. Jetzt wartet der Pfarrer rein. Psst, Pfarrerchen, kann man etwas du? Sagt sie, spiel halt statt, der Mesner liegt am Boden, der hört alles. Wartet er rein. Psst, Pfarrerchen, kann man etwas du? Sagt sie, spiel halt statt, der Mesner liegt am Boden, der hört alles. Sagt der Pfarrer, jetzt habe ich eine Idee, reißt mir am Mesner am Arsch ein paar Haare aus. Wenn er schreit, dann lassen wir es. Wenn er nicht schreit, dann packen wir es. Der Mesner hat alles mitgehört, er beißt 10 zusammen und schreit nicht. Dann haben sie so gepackt. Am nächsten Tag während der Kirche fängt der Pfarrer an. Heute Nacht hab ich gesündigt. Die Pfarrerin, ach wenn das doch jeden Tag so wär. Der Mesner, dann hätte ich am Arsch keine Haare mehr. Packt man's in F durch. Ja, normalerweise ist nochmal Vorspielen. Das war doch so weit, weil der Gitarrenspieler, der war halt jetzt auch noch nicht so weit. Ja, die Veranstaltung, ich find sie recht toll. Immer wirklich sagen, es ist spitze, weil der Saal ist wieder gescheit voll. Aber jetzt mal
wenig langsamer singen, ja, das ist halt auch so, weil der Look ist mit meinem Bier auch noch nicht da. Jetzt mal ein wenig langsamer singen, ja, das sag ich schon, weil der Look, den lasst ihn nicht führen, weil der ist mit meinem Bier auch noch nicht da. Sag, bleib noch führen, ich möchte etwas zu trinken. Er ist eigentlich ein Sportler, das wissen wir auch so, aber mit meinem Bier ist er auch noch nicht da. Haben sie uns unsere Weiber genommen. Luja, Luja, singen wir nicht mehr, könnten sie es uns wiederbringen. Und jetzt machen wir zwei, gehen wir einfach zu mir. Und zwar, aber nicht hoch am Arsch fressen, gell? Nein, nein. Und zwar mache ich mit dir jetzt einen Test. Du bist ja mein Arbeitskollege und da machen wir jetzt mit den schönen Arbeitstest. Du sagst mir jetzt einmal 3 Zigarettenmarken. Marlboro, West, Gauloise. Sechstens vom Raucher kennt er sich aus. Und dann brauchen wir noch 3 alkoholische Getränke. Whisky, Jägermeister, Bier. Auch vom Saufen kennt er sich aus. Und dann brauchen wir noch 3 Vogelarten. Keine Ahnung. Du kennst keine Vögel nicht? Wollen Sie dich? Ist schon mal einer. Bravo! Das geht schwach und die kennt er sich nicht aus. Was ist Amsleibs? Ja, Amsel. Ja, mei, das ist vielleicht schon schwach. Was ist noch mit den Schubkornherstellern? Was? Von den Schubkornherstellern, da kennt ihr keinen, da sagt man es wieder. Rauchen, saufen, Fegeln, aber von der Arbeit keine Ahnung. Lucky, danke dir und wir packen es noch einmal. Lass mich da nehmen. Lass mich da nehmen. Ja, das war mein Arbeitskollege, das ist doch ein Schmaus auch für den Lucky, dass er sich auch vertraut hat. Geben wir ihm noch mehr einen gescheiten Applaus. Ja, meine lieben Leute, bei euch zum Singen, das ist der Freude. Ja, jetzt ist fürs Publikum auch wieder so weit. Ja, geh, bei euch ist schön, jetzt tu ich zu der Rosi hergeh. Ja, geh, das ist der Schmaus, für sie nochmal einen gescheiten Applaus. Ja, komm, du bist heute der Hit vom Abendrad und macht damit. Ja, nein, das ist heute schick, tut's gleich lustig aufgehen. Zum Schnupfen hab ich jetzt nicht Zeit, weil mein Auftritt ist jetzt so weit. Aber dann noch kommt mich wieder vorbei, dann schnupft man halt gleich. Ja, ist der Schnauz, ja geil, die hat am Sonnenlauf. Sie hat gesagt, mit der Landwirtschaft, da hören wir jetzt auf. Denn uns Leute, das geht nix mehr, die Landwirtschaft rentiert sie nicht mehr.
Ja, gell, das ist da so, haben wir's gleich davon. Die Linzer Kauboots uns gut gehen, ja geht es weg, wir haben den Oberring, ja oder müssen wir heute gehen, ja geht so kommt's mir viel, die Kau ist ein bisschen dir, ja geht es ist der Schmaus, aber den fällt mir schon heraus. Pisado, dass du vorhast, da kann man bis freilich so. Ja, geht es härter, das hab ich schon gesehen. Ja, geht mit dir ist wieder Schmaus, kein Boot holen immer, ich kenn mich nicht mehr raus. Ja, geht, wir wissen es schon, und zweimal sagt dein Boot hau davon. Den schauen wir jetzt genauer um. Vom Umzug ist ein Holler dabei. Ja, geht, das freut mich auch schon gleich. Der Zuscheitel holt dran Haut, auch gleich noch dabei. Trato, frei ist es, weil wir ja schon die Schau, wie wir jetzt kommen, genau heute. Ja, das ist nicht dumm, anschauen, Puls und Adolf. Ja, die Füßen, die du oder Hosen, du wieder so. Aber möchtest dass du lernen, aber das reicht schön. Na, kannst jetzt zu mir in Lehrstunden gehen. Du warst noch die erste Schülerin, das war ja so bei den meisten von den Lehrlingen gut. Ja, ihre Mann ist da, so schaut es auch aus, aber die große Goschen hat, sie hat das nicht zurückgegeben, weil er kennt sich nicht mehr recht aus. Sie hat gesagt, ich brauche nicht als Fremdersten, das ist halt nicht der Weg. Also solange ich Goschen drin habe, schneit sie ab nach der Gegend. Aber jetzt stellen wir mal um. Ich stehe hinter mir, der schaut nicht
langweilig wird es sein. Normalerweise wird nicht geklatscht und du schwuppst voll rein. Also kann ich recht langweilig sein. Ja, so fällt mir's wieder ein. Ja, da gibt's so keinen Streit. Die anderen klatschen und du klatschst jetzt auch mit. Von Brahmons, das schaut auch ganz gut hin. Darfst uns du einer lassen, auf Geld ist frei wieder mich. Auf Bahnstock, das aber die Hunde, holt die Traffe, ist saffig steigt. Und du mit deinem hohen Alter, ist wirklich der Applaus, du guckst mir zu, als gehört nach dir. Das geht nicht so der Zeit. Ja, das ist heute richtig. Der Brahmons war lang und alle. Ja, man wird schon darin. Als der man fühlt, wird noch mehr extra Applaus noch geben. Die hintere Reihe schauen wir noch herum. Vom Gebauch steht noch wie vorher da. Ja, ich schau mal drüben und ich denke, Mann, ja. Ja, zum Hafen, aber der Zecker, die ist halt nicht dabei. Ja, ich mach meine Augen nicht drauf. Wo sind wir in 4 Wochen, ein Ton in der Tag. Ja, das Ding kann man schon. Die wollten nicht irgendwas und hat wieder Chef noch davon. Ja, die Morgen aber schauen. Du hast eine Art Idealfigur, du bist heute dran. Ja, ich möchte schon da reden. Du hast deine eigene Brauerei, was fassen, was du dabei, das ist sehr angenehm. Ja, das ist wieder so. Mein Bruder weiß nicht, interessiert schon. Ja, das ist doch verschmaust, dann stehst jetzt du mit mir auf. Ja, Reinhard, du gehst jetzt mit mir da mit. Ein bisschen schneller, ist so irgendwie. Weil in Altersheim haben wir uns verliebt. Aber zum Bau, wir werden auf der Guschen heute nicht. Es geht mit mir, das ist dieser Spaß. Ja, das sagt man heute aus. Ja, das ist nicht so dumm. Wir zwei schauen wir jetzt doch gleich rundum. Du gehst jetzt voraus und ist sogar dabei. Weil du machst mir dann den Weg frei. Jetzt bringt er nachher nichts, du kleine Ohr. Na, schauen wir uns die Oberen an. Reinhard, du bist heute gar noch. Er ist der Dick, ja, ich bin der Doof. Ja, das Ding kann man gleich. Ein toller Freund, das wirst du wohl da sein.
Ja, das Dirndl schauen wir ihn genau an. Ja, lieber Reinhard, du schaust jetzt weg. Weil wenn ich dir einen Busse gebe, dann kriegst du einen gescheiten Schreck. Ja, das ist wieder so. Die Weiber trinken jetzt drauf. Ja, das so wie jetzt dir. Wieder schön Zweifel und kriegst einen Bussi von mir. Der Patrick und der Markus, ja, da gibt's keinen Streit. Die machen halt ein bisschen Gaudi auch mit. Der Freund von der tust du halt auch schon sein. Das hat er mir sagen lassen, ja, das denkt er halt gleich. Eine Freundin hast du halt ausgesucht. Ja, geil ist sie. Und ich hab dann gestanden und gesagt, ja, das ist halt auch noch. Ja, geil, ja, das sogar der gleich. Und wenn sie jetzt zwei heiraten, dann bin ich wieder dabei. Ja, Reinhard, du stärkst mir den Rücken, ich denk mir's halt schon. So geht ihr heute Zeit an. Aber der Weg da hinten ist jetzt frei. Du darfst wieder zurückgehen, aber ein guter Bodyguard tust du heute sein. Ja, kein Jahr mit euch ist ein Schmaus. Ich bin schon mit, jetzt gibt's halt mir einen gescheiten Applaus. Ja, so ist halt die Geschichte. Wir haben verleiht, ihr habt ein Gedicht. Liebe Freunde, ihr habt's mit dabei. Noch mir da wird's dann 15 Minuten Pause nah sein. Aber für die Kinderkrebshilfe wird noch Werbung gemacht. Und das machen wir gleich, weil das mache ich mit Bedarf. Da hinten dort Spendenbox sein. Wenn's dann noch macht, jetzt legt's in ihrer Spendenbox sein. Ja, das denken wir schon. Bei meiner Mama und bei der Kasse steht die halt da. Wir betreuen in der Gruppe krebskranke Kinder, deren Eltern und Geschwisterkinder, und das ist ein sehr schlimmes Schicksal, und da muss man einfach zusammenhelfen, um den Kindern auch beizustehen, den Eltern beizustehen, in finanzieller Hinsicht, aber wir versuchen auch Herzenswünsche dieser Kinder zu erfüllen und einmal für die Geschwisterkinder was zu machen, vielleicht einmal einen Laptop anzuschaffen. Viele Kinder sind auch länger in der Klinik bei Kuno in Regensburg, da habt ihr bestimmt auch was davon gehört. Und da versuchen wir halt hier im Landkreis Cham einfach beizustehen. Ich bin heute in Stellvertretung da, ich war aber früher schon einmal da bei euch, weil die Gruppenleiterin, die Dr. Stefanie Franke, dreimal dürft ihr raten, hat auch Corona. Es trifft halt alle einfach mal, und deswegen darf ich halt da sein, und ich darf am Tom und alle miteinander sakrisch gratulieren zu dieser tollen Veranstaltung, was ihr wieder auf die Beine gestellt habt. Ganz, ganz herzlichen Dank an euch alle. Dankeschön, vergelt's gut. Also liebe Claudia, das was ihr auch feststellt, man hat es gerade gehört, da zeige ich meinen Hut. Respekt für euch, für Kinderkrebshilfe.
gebeten, ich soll das Programm ein bisschen tauschen. Machen wir natürlich gern, lieber Hermann. Dann darf ich als nächstes Regina wieder zu mir bitten und einen Antrag. Extra für meine Mädels, weil sie gesagt haben, sie tanzen dann, gell? Und zwar mitten auf dem Tanzen. Wie
Südtirol. Und zwar mit der Fahrt nach Meran. die Songs spielen wir dann noch. Und zwar die Musikantenwelt. Die Welt, sie dreht sich nur
Jawohl, saubere Sache von euch zwei. Einen herzlichen Dank. Nachmittags gekommen hat. Ihr zwei bleibt so noch länger da, weil nach der Veranstaltung gibt es ein Durcheinander musizieren nochmal. Also es braucht nach der Veranstaltung nicht heimgehen. Musikanten bleiben nach wie vor da und dann wird musiziert bis spät in die Abendstunden. Und eine eigene Sache, da vorne habt ihr schon mitgekriegt, da stand eine Spendenbox. Die Kinderkrebshilfe darf sich natürlich freuen, wenn noch ein bisschen etwas gespendet wird, wenn es dann noch heimgeht, legt fleißig ein in die Spendenbox, das darf uns alle säckerisch freuen. Dankeschön dafür. Weiter geht auch im Programm, jetzt mit unserem Alois-Ries. Der Alois schneidet noch, der hat mich gar nicht gehört, gell? Da ja der Alois nicht so viel Leute kennt, hat er gesagt, macht er ein bisschen anders weiter im Programm. Und was er da macht, da bin ich jetzt schon gespannt. Alois, jetzt eine Zwischenfrage an dich. Bauarbeitleitung habe ich gerade schon gefragt. Wie gefällt es dir denn eigentlich bei uns da? Ja, es ist bärig, das muss ich auf alle Fälle sagen. Es ist ganz anders wie bei uns. Ich tue mir bei manchen Witzen auch schwer, dass ich ihn komplett verstehe, wenn ganz schnelle Worte dazwischen sind, aber ich glaube, ganz langsam kann ich mich schon integrieren und möchte einfach einmal sagen, lieber Tom, es gibt so viele Leute auf der Welt, bei uns sagen wir, weil wenn ich kennt, ist das sind die Sollte-Männer, die sagen aber danach, da sollte man ein Festival machen, da sollte man was stiften und sollte man. Da gehörst du definitiv nicht dazu, du bist kein Sollte-Mann und darum habe ich höchsten Respekt, was du da aufziehst. Dankeschön, lieber Alois. Und wenn du bei uns nicht mitkommst, normalerweise machen wir in der Kamera deutsche Untertitel oder andere Untertitel einblenden, für die meisten muss halt dann auf Oberbayerisch einblenden, oder? Alois, ich gebe dir das Mikrofon und ich ziehe wieder zurück und wünsche dir jetzt noch einen schönen Verlauf. Dankeschön, Tom. Ja, liebe Gäste, jetzt haben wir eine ganz bärige Musik gehört. Ich darf einmal sagen, auf alle Fälle nochmal einen Applaus für die Regina und ihren Kompagnon. Und wir haben auch ein paar Witze gehört über Menschen, die betrunken sind. Ja? Betrunkene Menschen. Da sind einmal zwei am Stammtisch gesitzt, hat der eine gesagt zum anderen, ich weiß es auch nicht. Wenn ich so heimkomme, wie ich es ausschaue, dann wird meine Frau wieder kochen vor Wut. Hat der andere gesagt, hast du ein Glück gekriegt, nichts Warmes mehr zu essen. Dann sind sie heimgekommen, er mit seinem Fetzenrausch. Sie macht Haustür auf, sagt sie, du hast aber einen schönen Rausch, ha? Sagt er, gefreut mit der Rasen gefällt. Sein Spätzle ist heimgekommen, hat sich gedacht, Mensch, auch bis er was getankt gehabt. Ich muss dazu sagen, Reinhard, liebe Gäste, ich hab geglaubt, ich kenne aus einem Tag keine Menschen da herum und dann haben wir heute draufgekommen, das gehört einfach gesagt, Reinhard, auch an die, du bist als Gast da, bist aufgegangen und hast gesagt, das ist eine gute Sache, da erzähle ich ein paar Witze und dann haben wir da unten draufgekommen, dass er 10 Jahre da gewohnt hat, wo ich eigentlich auf die Welt gekommen bin. Das ist unvorstellbar, der Oberpfälzer im Balling kennt kein Mensch, wir kennen es, das ist der Wahnsinn. Aber wie gesagt, zu den Witzen nochmal der andere ist heimgekommen, auch ein Fetzenrausch. Dann hat er sich gedacht, Herrschaft, heute komme ich noch meine ehelichen Pflichten noch, gell? Wisst ihr, was ich meine, oder? Ja. Ist das Schlafzimmer auf, reißt die Tür auf, das Licht hat er gleich auslassen, als Bett rein und rumpelt die Pumpel ist da hingegangen. Als tirscht's nur so. Ist er wieder oben gerannt in die Küche, halbe Bier auf, plupp, treibt das Licht auf, sitzt ihm seine Frau gegenüber. Er sagt, der Weibi, schlagartig war er nüchtern, sagt der Weibi, wenn du da herumsitzt, wer ist denn dann oben im Schlafzimmer in unserem Ehebett? Sagt sie, meine Mann, deine Schwiegermann. Jetzt ist der schlagartig nüchtern aufgerannt, hat das Licht aufgerissen und hat gesagt, ja Schwiegermann, was sagst denn du nix? Sagt sie,
du redest doch sonst auch nicht mit mir. Bei uns unter, muss ich sagen, Rosenheim kennt auch jeder, gell? Rosenheim. In Rosenheim ist ein Österreicher, da ist er nicht weit Österreich weg, da sind die Tiroler, wer kennt man einen Tiroler weg? Weil der ständig... Auf alle Fälle ist der Tiroler gekommen, ist er rübergegangen, wollte sein Hemd kaufen. Ein Tiroler, was hat er dabei gehabt? Auf den Arm einen dressierten Affen. Einen ganz kleinen, lieben dressierten Affen. Der Tiroler zu Rosenheim in die Fußgängerzone rein, Affen dabei, wollte ins Trachtengeschäft reingehen. Trachtengeschäft, gell? Nicht Drachengeschäft. Trachtengeschäft reingehen. Jetzt sagt die Verkäuferin, er muss draußen bleiben, jetzt ist er da gestanden. Das kann er nicht sein, er kann nicht in den reingehen. Steht er da, dann kommt das Liesel daher. Ganz ein liebes Tier, das Liesel. Ich sagt, Entschuldigung, Kunden, vielleicht mein Ofen halten, mein Ofen bitteschön. Das war sehr fein, wenn sie mein Ofen halten konnten. Dann sagt sie, warum denn? Er sagt, ich kann mir kein Trachtenhemd kaufen, die lass mich nicht ein. Dann nimmt sie Liesel den Ofen, hat sie so da. Der Tiroler geht zum Himmelkaffee rein und kommt ewig nicht mehr raus. Sie steht da mit den Affen, das Liesel, gell. Auf einmal kommt das Resel daher. Er sagt, das Liesel, grüß, die haben wir schon lange nicht mehr gesehen, gell. Sagt sie, ja, haben wir uns schon lange nicht mehr gesehen. Er sagt sie, wo hast du denn den Affen her? Er sagt sie, von einem Österreicher. Sagt sie, ja, habt ihr den leicht keinen Ultraschall gemacht? Ja, der dauert aber ein bisschen, ich weiß schon. 1972 war die Olympiade. Na, wenn wir gerade vorher bei den Dingen waren. Wisst ihr den einzigen Heiligen? Wer geht von euch überhaupt nur in die Kirche? Wer geht denn in die Kirche da hin? Es gibt in der ganzen Kirche nur einen Heiligen, der seine Frau auf dem Büttel mit ummacht. Wer ist das? Der heilige Georg, genau. Da ist der Drachen dabei. 1972 Zwinger Olympiade. Wisst ihr, wer 1972 Zwinger die Olympiade im Hammerwerfen gewonnen hat? Hammerwurf. Wer war denn das? 72 im Finale beim Hammerwerfen. Da waren damals 3 Leute. Das war ein Russ, das war ein Bayer und ein Österreicher. Der Russ, so groß, so breit. Der Bayer, ein bisschen mehr wie ich. Der Österreicher, so ganz schmal. Dann ist das Finale losgegangen. Dann ist der Russ mit dem Hammer den Kreis reingegangen. Dann hat er den Hammer genommen. Und dann haben wir junge Sau lassen. Und nochmal. Und ein drittes Mal. Und was rausfliegt den Hammer. Der Hammer fliegt 78 Meter. Dann geht der Reporter hin, sagt zum Russen, sagt er, das kann ja wohl nicht wahr sein, das kann ja wohl, wie können Sie den Hammer hier auf 78 Meter schleudern bei diesen Bedingungen, das ist einwandfrei, wie machen Sie das? Sagt der Russ, ich viel gearbeitet, Sibir, große Hammer, immer viel getrainiert, ich Hammerwerfer. Und so, ja, das kann sein, sagt er, toll, jetzt kommt der nächste, dann ist der Bayer reingegangen, Riem. Der Bayer ein bisschen größer, ein bisschen breiter, schnappt sich den Hammer, das Gerät ist immer gleich schwer vom Not. Du musst den Hammer fliegt auf 78 Meter, 3 Meter weiter. Der Reporter ist wieder sagt, das ist ganz toll, wie haben Sie das gemacht? Sie haben den Hammer eben 3 Meter weiter geschleudert, 3 Meter weiter als der Russe. Der Russe galt als unschlagbar. Wie haben Sie das gemacht? Sagt der Bayer, das ist ganz einfach. Ich habe von Anfang an immer trainiert und habe das gute Bier getrunken, das es in Bayern gibt. Es gibt so viel Kraft. Hammerwerfer, 3 Meter weiter wie der Russ. Jetzt hat der gemeint, der Wettkampf ist schon aus. Dann ist der Österreicher reingegangen. So ganz ein kleiner. In den Kreis reingegangen. Steht er so da. Nimmt den Hammer. Die Leute haben schon weggeschaut. Dann fängt er an. Der Hammer fliegt über das Stadion aus. Der Reporter wieder sagt, wie haben Sie das gemacht? Wie haben Sie das gemacht? Sie haben den Hammer eben weiter als der Russe, weiter als der Bayer. Sie haben den Hammer im Stadion rausgestellt. Wie haben Sie das gemacht? Sie sind so klein, Sie sind so schwach. Wie haben Sie das gemacht? Sagt er, pass mal auf. Jetzt pass mal auf. Jetzt hoch mal her. Mein Großvater, der war so faul, der hat nichts gearbeitet. Mein Vater, der war genauso faul. Der hat nichts gearbeitet. Und mein Vater hat immer gesagt, puh, und einen Hammer in die Hand drückt, schmeißen, soweit du es kannst. So, jetzt braucht er
weibliche Unterstützung, ich glaube, das ist die Steffi, die da zurückspielen kann, gell? Steffi, ich brauche jetzt weibliche Unterstützung, weil ich gesagt habe, ganz zum Schluss möchte ich ein Lied spielen und ich habe, liebe Gäste, 2 Flöten dabei. Und zwar deswegen, ich habe schon mal eine Freundin gehabt, habe ich glaube ich noch gar nicht gesagt, schon mal eine Freundin gehabt, tatsächlich. Und die hat eine weiße Flöten gehabt und ich habe eine braune Flöten gehabt und die Freundin ist mir dann davon gelaufen. Aber schaut mal, was hinten lassen hat. Die Flöten, gell? Und Steffi, du bist ja normal musikalisch auf der Zirche unterwegs? Ja. Und jetzt brauche ich die dann einfach zum Mikrofon halten, weil das ist das Lied. Wir haben auch sehr viel Fremdenverkehr, also Gäste bei uns um den Chiemsee. Und da muss man alles sogar auf Hochdeutsch übersetzen, da gibt es bei uns das Birkensteiner Klinkerl. Weißt du, was das ist? Wir sagen immer, das ist das Lied der Massivschelle, damit der Preis versteht. Schelle, gell? Und jetzt probieren wir es einmal. Jetzt müssen wir mal schauen. Magst du mal schauen, ob die Flöte geht? Bloß einmal gerade kurz rein, bitte. Naja, okay. Naja, klatscht halt einfach einmal. So, Steffi. Und jetzt darf ich sagen, jetzt spielen wir das Lied der Massivschelle, wir zwei. Du hältst mir das Mikroskop umhin. Weil, wie gesagt, die Freundin ist mit der Vogelaffe, aber so hat es hinten lassen, die Flöten, gell? Der zweite Bürgermeister schaut so genau auf. Wisst ihr, wie das bei uns unten ist? Mal dazu sagen, bei uns, wo wir haben, wie lange man da im Gemeinderat oder als Bürgermeister tätig ist? Wisst ihr, wie lange? Solange für jetzt Kind im Außenbereich ein Baugrund freigegeben ist. Das ist bei Ihnen nicht so. Ja, genau so, gell? Alles gleich. So, aber wie gesagt, das Lied der Massivschelle, und da müssen Sie das einmal halten, dann schauen wir einmal, ob wir das hinbringen. Du hast das ja aber wirklich dann so alle zwei, gell? Ja. Wenn's im Himmel sagt er, wo ist gekommen, sagt er, muss der schneidst die, sagt er, mitnehmen, sagt er, den im Himmel, sagt er, was er schon, sagt er, wenn's der schneidet, sagt er, in die Hand. Wenn's zum Stanzelsinger sagt er, wo ist gekommen, sagt er, muss der Festdirndl, sagt er, mitnehmen, sagt er, den, die hebt das Mikrofon und hey, sagt er, da ist Spielen gleich 3-mal so schön. Das hast du ganz gut gemacht. Ganz gut. Und jetzt glaube ich, lassen wir die nächsten wieder auf, die Stunde ist fortgeschritten, aber vielleicht haben wir zwar noch einen Trinkspruch, oder? Nicht? Oder, weißt du was, den Gitarristen hören wir noch auf, der wo dir so gut gefällt, der hat bestimmt einen. Ha? Ja, hast du einen Trinkspruch? Ja, bitte. Wirft der schöne Winter, wo der Honig friert. Bitte? Haben wir nicht verstanden? Komm auf schnell. Wie ich vorher zu Brenner gesagt habe, das machen wir alle miteinander da für euch, dass es lustig wird. Und du hast einen schönen Trinkspruch, den hören wir uns schon. Steffi, ist das was? Oh. Haben wir Musikanten sonst auch noch da, liebe Gäste? Musikanten, wisst ihr, was ein kleines Herz ist? Wisst ihr, was ein kleines Herz ist? Die Uhus, irgendjemand? Ein kleines Herz ist, wie zwei Klarinettisten den gleichen Ton spielen. Ja, komm schon. Jetzt hat einen schönen Trinkspruch. So ganz eine kurze. Wirft, achso, ja, meine. Wirft der schöne Winter, hat am Boden gefriert, Brust. Da hast du recht. Da. Was ein schön ist, weißt du schon, oder? Ein Scher, das ist ein kleines Tier mit so Bratzen hinterlassen, gell? Bei Inga. Ja, genau. Also bei uns auch. Rosen, Tulpen, Nelken, alle Blumen welken, nur eine hält stand in Wind und Sturm. Die gelbe Ruhm.
Du hast gar keinen, dann habe ich nur einen für die gebeutelte Landwirtschaft. Der Tom hat so schön ins Gestanzel gesungen davor über die Landwirte da hinten. Und geht's dem Bauern noch so schlecht? Er lässt den Mut nicht sinken, er hält den Arsch zum Fenster raus, zeigt Eier, Wurst und Schinken. Prost beieinander. Dankeschön. Danke dir. So, jetzt brauchen wir den Tom wieder, weil wir gesagt haben, da wir ein bisschen Gas geben für euch. Oder soll ich noch einen Witz erzählen? Von meinem Späfen, vom Jockel. Kennt ihr einen Jockel? Nicht, ne? Der Jockel liegt am Sonntag so auf dem Kanapee, scheint zu beim Fenster, einer denkt sich, der Jockel Herrschaft heute wieder für die Jock, packt sein Radl rein, das Holz aus, schmeißt sie über den Sturm, schürt sie mit den Zwillingen beide rein. Jetzt liegt ein Holztrass da, dann denkt sich der Jockel, Mensch, was macht das? Packt sein Handy, ruft daheim an, ruft seine Frau, geht die Frau hin, sagt er, nein, ich bin's, der Jockel. Ich liege am Sonntag so auf dem Kanapee, scheint zu beim Fenster, einer denkt, Herrschaft, Jockel heute war wieder für die Jock, packt mein Radl rein, das Holz aus, schmeißt sie über den Sturm, schürt sie mit den Zwillingen beide rein. Sagt sie, oh, Beidl, da holen wir gleich den Sanitäter. Dann hat sie den Sanitäter angerufen. Ganz vergessen. Ist der Sanitäter das Holz rausgerannt, hat einen Jockel aufgeladen, sagt er, grüß dich Jockel, was hast du denn angestellt? Ja, sagt er, liege in Sonntag, sagt er, Kanapee, scheint super, findest du eine Dinge, Herrschaft Jockel, heute war wieder für die Jockel, pack mir Radl rein, das Holz rausgeschmissen von der Stollen und schießt mir mit Zwillingen Bein rein. So, da müssen wir das Krankenhaus rein, da kann ich vor Ort nicht helfen. Haben sie das Krankenhaus reingefahren, haben sie einen Jockel reingebracht, ist er zu der Aufnahmeschwester, sagt er, grüß die Aufnahmeschwester, sagt sie, grüß die Jockel, was hast denn du schon wieder angestellt? Jetzt bist du schon wieder bei uns. Meine sagt er, liege am Sonntag, sagt er, Kanapee, scheint super, findest du eine Dinge, Herrschaft Jockel, heute war wieder für Jockel, pack mein Radl rein, das Holz aus, ich schmeiß über den Stein, schießt mir mit Zwillingen beide rein. Sagt die Aufnahmeschwester, da musst du ganz aufhören, da ist eine Klosterschwester, da darfst du nicht Beidl sagen, gell? Gell? Das gehört sich nicht, da sagst du bitte Unterleib. Unterleib. Der Jockel freilich aufhören und hintritt ganz oben, dann steht diese Schwester da, diese Klosterschwester, die dich versorgt. Sagt sie, Jockel, was ist denn dir schon wieder passiert? Ja, sagt er, liege jetzt Sonntag auf dem Kanapee, scheint super, findest du eine Dinge, Herrschaft Jockel, halt mal wieder für gut, drin das Holz aus, ich schmeiß für Sturm, schießt mir mit Zwillingen. Unterleib ein. Sagt, du hast den Maßel gehabt, dass du den Beidl nicht erwischt hast. Ja, gut ja sein. So, jetzt möchte ich mich für die Aufmerksamkeit bedanken und dann darf ich sagen, der Tom kommt auf, nehmen wir unsere Glasl und heben wir es einmal. Ich habe das auch ernst gemeint, er gehört nicht zu den Sortimännern, er macht es einfach, darum nehmen wir die Glasl und heben wir es auch einmal auf den Organisator. Auf geht's, die Gläser! Oh mein, oh mein. Die Gläser! Die Gläser! Die Gläser! Jetzt singt sie es einmal. Hoch soll er leben, dreimal hoch. Gesund soll er bleiben, gesund soll er bleiben. Und dann ein Prosit, hä? Haben wir geschickt? Ah, du bist ja der Falsche da. Dann singen wir das so, es singt sie alle so schön. 1, 2, 3. Ein Prosit der Gemütlichkeit. Ein Prosit der Gemütlichkeit. Jawohl, vielen Dank fürs Aufpassen. Jetzt darf ich dir das Mikrofon wieder weitergeben, Tom. Dankeschön. Also Alois, du bist der Hammer. Vielen Alois, Stufe 1, Stufe 2, Stufe 3. Alois, wir sehen uns beim Aussingen einmal. Und jetzt, bevor es mit Hermann weitergeht, da darf die Tausendbuben noch mehr verbinden zu mir. Und dann haben wir ein Servus-Programm. Ich würde sagen, kommt einfach zu mir. Ja, Christoph, du bist daheim zum ersten Mal bei mir. Weil gefällt es dir denn jetzt bei mir? Ich habe alle Musikanten gefragt, jetzt frage ich auch dich. Schönes. Könnte man fast viel mit Bredlspitzen. Bredlspitzen, das hat auch noch niemand zu mir gesagt. Ja, vielleicht kommen wir um den Fernsehen. Der erste Schritt ist ja schon gemacht.
Der Heinz Blank ist schon da im YouTube oder in Facebook haben wir auf alle Fälle schon mal mit dabei. Das ist etwas, weil Lottospielen, da haben wir schon gewonnen. Zumindest in dieser Veranstaltung. Gell? Jetzt möchte ich einen Tisch ganz hell im lassen, weil das haben die mit den meisten Leuten. Und zwar ist das der MKAM, die haben mit 18 Leuten, die haben bei mir allen Respekt und danke fürs Kommen. Ich hoffe, euch gefällt's, bleibt allein dahin da und ich würde sagen, gebe ich die Bühne frei für die Hausbänke. So, Dankeschön, gell? Haben wir auch wieder tun. Zur Runde 2 fangen wir an mit dem Oberkreiner. Und zwar, ist echt wahr, mein bester Freund ist die Musik. Jawohl. Wenn sie noch froh mit uns
bester Freund. Ist nicht nur Ton zum sondern auch die Musik, gell? Und das Bier. Jetzt haben wir einen Wunsch, gell, glaube ich sogar. Ja, wir haben einen Musikwunsch gekriegt auf dem Aberwald Radio. Der Gammer hat sich's gewünscht. Ein Holzhackerlied aus Österreich. Wir spielen das natürlich gern. Der alte Holzknecht hat sein Leben im Wald verbracht. So schaut's aus. Auf geht's. Wir schwimmen nach Zürich. Wo seid ihr? Als wandes Kind war geboren und so ist ein Holzknecht war. Bis ist blieb sein ganzes Leben. Es konnte nichts Schönes geben. Der alte Holzknecht hat sein Leben im Wald verbracht. Und früh am Morgen ist bei in die Nacht. Da hat gehackt zum Sagen und war niemals klar. Den Herrgott, der für dieses Leben dankt. Sein bester Freund, die Zugseil war. Da hat gesagt, so viele Jahre. Doch jetzt ist alt und kann nicht mehr. Die Zug so geht, er viel zu schwer. Und alle nochmal.